Guten Morgen, guten Morgen. Haushaltshilfe Uschi ist ja am Saugen. Saugt er nur noch? Nee, der wischt. Ja, weil hier schon trocken ist, deswegen. Ja, der ist halt. Und der wischt nochmal drüber. Er macht Wischiwaschi. Ja, wir starten in den Tag. Wir haben 9 Uhr schon. Kommt aber auch schon seit 3 Stunden auf. Beziehungsweise ein bisschen länger wach. Ja. Aber es ist ein langer Tag. Wir waren lange in Österreich. Ich wollte euch mein neues Notebook mal zeigen, hatte ich euch ja versprochen. Ah, da haben wir es. Papa ein neues Spielzeug. Hätte ich gestern am liebsten die ganze Nacht noch verbracht und alles installiert und eingerichtet und gemacht und zack. Mal an. Das ist das Katana 17B13V. Der hat einen Intel Core i7 Prozessor mit über 13.000 Gigahertz, glaube ich, heißt das. Es sind GeForce drin, eine 4070, ich weiß, die meisten haben da nicht so die Ahnung, oder sagt das gar nichts halt. Was ist hier los? Die Maus nicht, doch nicht angeschlossen. Ach, habe ich rausgezogen gestern noch, genau. Ich weiß noch nicht, USB 2, USB 3 ist. Passwort eingeben. Zack, dann fährt er hoch. Ich habe einen zweiten Bildschirm angeschlossen, aber ich gehe davon aus, dass der Laptop reichen wird in Zukunft. Da brauche ich nicht beide für Freisen. Ja. So viele Sachen noch installieren und machen. Unglaublich großen Akku. Der hat gestern 13% nur gesaugt. Das ist schon echt Wahnsinn. Drunter ist das hier wundert, steht so ein Lüfter zur Kühlung. Ja, die können von unten halt bei längerem Betrieb recht heiß werden. Und deswegen habe ich den einfach mitgenommen. Hier habe ich noch für 20 Euro so einen Virenschutz mit drauf installiert. Und ja, das brauche ich ja auch nicht. Xbox kann weg, heißt das hier MSI Center, lassen wir mal. Ja, auf jeden Fall sehr viele schöne Sachen, die man braucht oder auch nicht. Ja, auf jeden Fall 32 GB DDR5 RAM hat er drin, 1 TB Festplatte für die sich damit auskennen, die sich nicht damit auskennen, die wahrscheinlich jetzt da sitzen und glotzen wie Michaela immer. Unheimlich schnell i7 Intel Core Prozessor, da habe ich ja lange geschwankt, ob ich jetzt AMD nehme oder Intel, aber im Grunde hätte dort i5 gereicht. Es gibt so, das sind so verschiedene Generationen, i5 ist der ältere, dann i7, dann i9 ist das neueste, oder die nochmal 600 Euro mehr hinlegen müssen und das war jetzt schon eigentlich schon über dem Budget, was ich ausgeben wollte dafür. Ja. Und ja, mit dem bin ich echt zufrieden. Haben nur für den größeren Bildschirm entschieden. Der ist schon wirklich richtig High-End jetzt. Bin ich sehr zufrieden mit. Ja. Jetzt werden wir gleich die Einkäufe aus dem Autoraum, die haben wir gestern drin gelassen, außer die frischen Sachen, die wir geholt haben. Und da mache ich gleich eine Haul mit der Michaela zusammen, machen wir zusammen mal heute, nehmen wir uns die Zeit, haben die Küche jetzt Mama aufgeräumt. Ich wollte morgen baden mit der Livia, schön, habe die aufgeräumt, die Badewanne, die Livia sauber gemacht. Und ja, ein neues Spielzeug haben wir uns auch zukommen lassen, eine neue Zahnbürste, die stellt die Mama euch vor auf ihrem Kanal, die Tage. Und ja, auf geht's in den Tag. So, wir sind schon wieder hier in einer Turmrödel, obwohl wir heute wieder einen ruhigen machen wollten. Nein, wollten wir gar nicht. Nana, guck mal, die hab für dich. Boah, die stinkt so hart. Oh, das ist geil. Nimmt er. Dziękuję, sagt er auf Polnisch. Danke. Ah, so. Ich habe jetzt oben die Dachluke abgeschrubbelt. Meine Plane fliegt hier weg. Das ist nicht so cool. Welche Wurst.
Fliegt sie nicht weg. Etty, mehr habe ich nicht. Entschuldigung, das ist so ein Messer. Komm, sei nicht so gierig immer. Gibt man ja ein Leckerchen, wird den ganzen Fuß haben vom Pferd. Jetzt mache ich da mal das Silikon noch drumherum. So geht's aus. Schön. Ja, wie gesagt, ich habe das hier komplett abgeklebt gehabt mit Folie. Das war dicht. Ich hoffe einfach, dass das was bringt. Silikon, des Allvaters Lösung. Taschentücher habe ich vergessen. Und warum ihr euch fragt, warum hier so viel Scheiß oben drauf liegt, das ist halt, um die Plane festzumachen, weil ich die noch nicht kleben wollte. Auf geht's. Ich schmiere weiter und zeige euch, ringsherum ist das dick drauf geschmiert. Jetzt wird nicht schön aus, aber na, will auch keinen Preis damit gewinnen. Ich habe gerade mein Prielwasser verschüttet hier. So ein neues holen und dann mache ich gleich den inneren Rand noch so in 2 Stunden, wenn das trocken ist. Das lasse ich erstmal abtrocknen. Machen wir jetzt ein Lagerfeuer. Ja, haben jetzt ein bisschen Holz aus dem Schuppen geholt. Trinken wir ein Käffchen, Kinder und ich, und entspannen ein bisschen bei dem schönen Wetter. Oben am Wohnwagen, es trocknet jetzt. Das werde ich heute nicht mehr nachkleben, das decke ich nur ab nachher, wenn es dunkel wird. Morgen soll es nochmal sonnig werden, dann gehe ich von innen nochmal dran mit Silikon, ordentlich dick. Und dann hoffe ich, dass es dicht ist. Ansonsten kotze ich im Strahl. Naja, mal gucken. Alles okay? Ja, Wetter ist herrlich, wie ihr seht, strahlenblauer Himmel, keine Wölkchen am Himmel, doch da hinten, ein paar, ein wenig. Das nasse Holz, das pufft ein bisschen, war ein bisschen trocken ist dazwischen. Ich habe Grillanzünder, Benzin genommen, dann brennt das immer wie Hulle. Einen alten Balken vom Hühnerstall haben wir mit reingekloppt und ja, ich freue mich schon auf heute Abend, wenn ich meinen Laptop wieder usen kann. Soll ich das da hinstellen? Na, wunderschön. Nein, nein, das fällt nicht runter. Stell das mal auf die Spur. Bringst das jetzt hin? Stell auf den Tisch da hinten, da fällt das auch nicht runter. Kleine Uschi. Wird immer größer von Tag zu Tag. Unglaublich. Super. Ja, wir machen jetzt ein bisschen Feuerchen. Lass. Dann hol dir noch einen Kaffee. Holt sie noch einen Kaffee. Ja, mal gucken. Eigentlich wollte ich heute mähen. Vielleicht mache ich es erst morgen. Wahrscheinlich mache ich es erst morgen.
Aber wie ich mich kenne, werde ich da den Motor anschmeißen, einmal durchrennen und sensen. Das war jetzt nicht mehr gemäht hier, aber mit dem Schuppen ausgerumpelt und noch einiges verbrannt, was wir noch hatten. Das wir einfach nicht brauchen. Ja, der Etti ist da hinten am Schnäuzeln, der hat einen Knochen gekriegt, einen dicken heute. Jetzt sucht er ein Plätzchen, wo man beerdigen kann. Verbuddelt den immer, holt sich in ein paar Tagen wieder, sagt er, da ist er gewürzt. Ja, die Mama ist im Wohnwagen, ist ja irgendwas am Schmücken, neue Gardinchen braucht das Volk. Und ich werde mal gleich gucken, wenn wir zu Futter machen. Heute haben wir nur Miracoli-Tag, aber irgendwie war das nicht so erquickend, wie ich mir das gewünscht hätte. Das zu. Ja, 3 Kisten weniger im Schuppen, auch schön. Ja, ansonsten denke ich mal, wird heute nicht mehr für 15:20 Uhr, für mich schon wie 18 Uhr. Naja, ist manchmal so. Gucken, was die machen. Na, was geht hier ab? Die liegen da und machen Party. So, wir haben jetzt mal eben die Arbeitsbleche repariert. Den Stift lassen wir hier. War halt unsauber gearbeitet, da geht die so langsam auf. Da habe ich jetzt ein bisschen freigekratzt, das Zeug reingeschmiert und das wird dann mit UV-Licht ausgehärtet. 3 Sekunden sollte mal drauf gehen. Wir sind jetzt 6, 7 Sekunden drüber gegangen. Einmal die Linie hin und her. Etti, hör auf. Und jetzt hoffen wir, dass wir da erstmal Ruhe haben. Restlichen Shift, den konnte ich zumachen. Wir hatten den schon mal. Hatte den damals ganz aufgebraucht, leider. Packten wir hier rein und dann für nächste Mal haben wir ihn. Genau, Etti, geh mal raus. Dann läufst du nicht unter die Füße rum. Und macht ja auch Licht an. Zack. Grüß schön. Komm mal wieder. Zack, die Bohne. Ich mal irgendwas draus machen. Ich mal gucken, ob der Wohnwagen noch offen ist, glaube ich. Wer ist da? Oh, wer ist da? Ja, wer ist da, Etti? Alter Karnickeljäger. Auto ist noch offen. Zack, ist zu. Und seht ihr mich gar nicht mehr, ne? Macht auch nichts, gell? Wohnwagen noch zumachen. Batterie ist aus. Fette Eismann in der Ferme oder Kühlsachenmann. Jetzt seht ihr mich gleich wieder. Da ist er. Smurfy! Hier! Smurfy! Komm mal fein! Meistens kommt er. Smurfy? Was habe ich hier? Komm mal fein! Ach, Ettigong, da ist er doch. Geh mal ab. Alter Ochsenfrosch, Hühnerfrosch. Ja, haben wir es für heute auch wieder geschafft. Ja, wir gucken. Ihr Lieben, danke fürs Mitkommen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Morgen geht es in die Stadt. Morgen ist Versorgungstag. Ich wünsche euch einen wundervollen Abend. Ach ja, auf dem Dachboden haben wir heute auch noch Sachen weggebracht. Alles so zwischendurch und mal ebenso. Ja. Habt ihr viel Spaß bei der Michaela. Passt auf euch auf. Bis morgen mal. Tschüss.